Norbert Hummelt, Fegefeuer Wenn es nur diese kleinen Flocken sind, die fallen, So hört es dennoch nicht zu schneien auf. Ich kann nur liegen und den Rauch anstarren, Und fährt der Wind tief in die Regen rinnen Und orgelt lange über einem Rohr. Dann macht das Zimmer eine Drehung Und aus den Schwaden tritt ein Bild hervor. Ein Mann im Unterhemd, der mir den Rücken zeigt. Ich kann ihn sehen, wie er kämpft und keucht. Das Handtuch ist vom Schwitzen feucht. Er atmet ein, er dünstet aus, Nach den Kamillenblüten riecht das Haus, Weil es der Sud ist, der den Kopf befreit. Und in mir tönt die alte Weisung, Jetzt ab ins Bett mit zwei Gelonida, Schlafen muß man, denn der Schlaf wirkt Wunder, Wo doch die Krankheit nicht zum Tode war. Mein kleines Herz, das brennt wie Zunder. Ich muß ihn tragen, doch der Weg ist weit. Mein Kopf ist voll von abgestorbenen Sachen, Ich muß den Abendhimmel und den Rauch anstarren. Es schneit so leise, schneit noch immer. Und der Kamillenduft im Zimmer, Das ist doch trübe alles, Leere Luft. Und wenn man schläft, dann kommt der Traum. Erst wird uns warm, Und man sieht Feuerzungen, Und dann brennt irgendwann der ganze Raum. Dasonstrine, Und dann. Das ist doch geschrieben,